Haben wir noch Peps? Ne? Wer hat den letzten genommen? Hast du die Peps noch genommen? Hallo, hast du die Peps noch genommen? Ich schwöre, der will mich flachsen. Haben wir keine mehr? Der sagt auch nichts. Der spricht kein Deutsch. Der ist ein bisschen ein Otto geworden, aber ich habe Respekt vor dem. Der hat Daumen gemacht, ist okay. So muss man erstmal machen können. Aber ich hätte jetzt Bock auf Peps. Mein Cousin hat immer, wäre der jetzt hier, boah, wir würden so peppen. Flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blieb, oh flop. Flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blop, oh blöp. Flip, flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blieb, oh flop. Flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blop, oh blöp. Stille, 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 pille, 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 stille, stille, stille. Flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blop, oh blöp. Flip, flap, fluber-duber-blop, fluber-duber-blop, oh blöp. Poster, Anfang 20, Leberzirrhose, Schuld an allem sind die da oben. Wir hassen euch und ihr hasst uns. Hey, auf der Parkbank, wir sind Jungs, wir sind blau wie unsere Clusterfuß. In unserer Kino steckt der Absolut. Click on Zombie Apocalypse. Remixen. Dimitri. Zombie. Zombie Apocalypse. Hey! Luisteren. Click on. Dimitri.
Zombie, Zombie. Kill on Zombie Apocalypse. Just one of those days when you don't wanna wake up. Everything is fucked, everybody sucks. You don't really know why, but you wanna justify ripping someone's head off. Program.